Hallo zusammen und willkommen zurück. Heute wollen wir uns kurz angucken, wie ihr alle Spieler auf einem Server auslesen könnt und wollen uns dann Flugfähigkeit geben, damit wir das Ganze auch ein bisschen besser überblicken können, ne? Okay, das heißt, was wir jetzt als erstes machen ist, wir suchen uns aus, wie wir eigentlich diesen Befehl ausführen, den wir jetzt rein programmieren wollen. Und am besten ist das in meinem Fall jetzt gerade, wenn ich in das Spiel eintrete. Das kann man selbstverständlich auch immer auf dem Command machen, aber in meinem Fall möchte ich das ganz gerne, wenn ich in das Spiel eintrete, direkt erhalten, dass es mir quasi ausgibt, welche Spieler eigentlich gerade da sind und dass ich danach fliegen kann, beziehungsweise dass jeder Spieler danach fliegen kann, weil ich das jetzt gleich so programmieren werde. Okay. Dazu gehen wir erstmal her und holen uns alle Spieler auf dem Server. Das heißt, wir sagen hier Bucket, Punkt. Und jetzt holen wir uns alle Spieler. Das heißt, wir geben hier einfach mal ein Player. Und dann sehen wir hier Get Offline Player. Da müssen wir allerdings eine UUID angeben. Das ist genau genommen, Sekunde, ich zeige euch, das ist, nee, hier steht das nicht mal dabei. Und das ist das Ding, wenn ihr euch einloggt, was ihr unten seht. Das haben wir allerdings jetzt leider gerade nicht. Können wir aber auch generell mit einem Player machen. Die durchgestrichenen Sachen solltet ihr einfach ignorieren. Die solltet ihr nicht mehr benutzen, ja. Aber was wir definitiv machen können, ist, wir können uns einfach alle Online-Spieler raussuchen. Genauso können wir uns alle gebannten Spieler raussuchen, die maximale Anzahl an Spielern raussuchen, die Offline-Spieler raussuchen und so weiter. Aber wir wollen natürlich nur den Online-Spielern auch die Flugfähigkeit geben. Das heißt, wir suchen uns zunächst einmal die Online-Spieler raus. Das heißt, die Spieler, die gerade da sind. So. Die speichern wir wieder in eine Variable rein. Das heißt, wir sagen hier var_players ist gleich, die könnt ihr übrigens nennen, wie ihr wollt. var_players ist gleich und dann holen wir uns die Online-Spieler. So, und was machen wir jetzt mit den Online-Spielern? Naja, wir gehen erstmal durch alle durch. Das heißt, für jeden einzelnen Spieler, also for_player oder for_p, wir nennen jetzt einfach jeden Spieler p, in dieser Liste an Spielern machen wir irgendwas. Was wollen wir denn machen? Was haltet ihr davon, wenn wir erstmal dem Spieler, der gerade neu beigetreten ist, eine Nachricht schicken mit der Send Message mit dem Namen des Spielers? Das heißt, wir können ihm einfach sagen p.name. Okay? Das ist quasi der Spielername. Der wird dann einfach als Nachricht von unserem Plugin an den neu beigetretenen Spieler geschickt. Und das ist einfach nur quasi, damit wir eine Auflistung an allen Spielern haben. Und danach sagen wir, jeder Spieler, also nicht der Spieler, der gerade neu hinzugekommen ist, sondern jeder Spieler bekommt einfach die Flugfähigkeit. Das heißt, wir sagen hier allow flight, was so viel heißt wie erlaube Flug, ist gleich true. Also erlaube Flug, ja, sozusagen. Und ja, das ist eigentlich auch tatsächlich schon alles. Wenn ihr das habt, also ihr könnt natürlich auf einem P noch ganz viele andere Sachen ausführen. Ihr könnt ja mal durchscrollen, ist wirklich sehr, sehr viel. Fragt mich aber ganz gerne nach neuen Ideen. Ich bin da immer offen für neue Ideen, für kleine Plugins oder wenn ihr was nicht wisst, wie was geht, also zum Beispiel, wie man jemanden in Brand steckt oder sowas, fragt mich danach, bitte. Seid so kreativ, überlegt euch, was ihr kennt. Wahrscheinlich Minecraft noch besser, als ich das kenne. Und ja, dann könnt ihr definitiv dahergehen und sagen, hey, macht doch mal das und dann könnt ihr mir das schreiben, einfach Kommentar schreiben und schon machen wir das. Okay? Ja, und dann haben wir jetzt ein neues Plugin. So, ich will euch das ganz kurz demonstrieren. Ihr kennt das bereits, einfach hier rüber kopieren und die Library hier ersetzen und dann natürlich den Server neu starten, dann uns selbstverständlich einloggen und wir sind da. So, und jetzt sehen wir hier, da wo Hallo von Kotlin steht, steht auch direkt der Name von allen Spielern. Das ist das in weiß, das über dem Morphos 407 Joined the Game. Da wird mir quasi angegeben, hier genau, diese Zeile hier sind alle Spieler. Es gibt nur mich auf dem Server, weil niemand anders da ist. Das heißt, es wird natürlich nur mein Name ausgegeben, okay? Okay. Und wenn ich jetzt fliegen möchte, mache ich einfach zweimal Leertasten und dann kann ich plötzlich über die ganze Welt fliegen. Ich kann vorwärts fliegen, ich kann rückwärts fliegen, ich kann überall hinfliegen und auch gegen einen Baum fliegen, offensichtlich. Ja, ich kann halt nicht unendlich hoch fliegen, das ist so ein bisschen das Problem. Aber ja, das ist tatsächlich jetzt diese wunderbare Fähigkeit hier. Und wenn ich wieder zweimal Leertaste drücke, lande ich wieder auf dem Boden und kann ganz normal springen. Super cool und super einfach auch. Und ja, ich glaube, damit könnt ihr definitiv schon mal kreativ sein. Ich wünsche euch ganz viel Spaß und wir hören uns beim nächsten Mal wieder. Bis dann, ciao.